Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Na Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Ich war Bild. Ein Leben zwischen Schlagzeilen, Staatsaffären und Skandalen ist die mit Spannung erwartete Autobiografie von Kai Diekmann, dem langjährigen Chefredakteur von Bild, Deutschlands auflagenstärkster und zugleich umstrittenster Tageszeitung. Das Buch gewährt tiefe Einblicke in Diekmanns Karriere, welche von herausragenden journalistischen Erfolgen, politischen Kontroversen und persönlichen Herausforderungen geprägt ist. Über mehr als 2 Jahrzehnte war Diekmann einer der einflussreichsten Medienmacher Deutschlands. In dieser Zeit schrieb er Geschichte zwischen Sensation, Krisen und Enthüllungen. Diekmanns Erzählung ist dabei mehr als ein persönlicher Rückblick. Sie bietet gleichzeitig eine schonungslose Analyse der deutschen Medienlandschaft, ihrer Mechanismen und Abgründe. Eingebettet in die gesellschaftlichen und politischen Umwälzungen der letzten Jahrzehnte beschreibt der Autor zahlreiche bekannte Schlagzeilen, den Umgang mit prominenten Politikern und die Rolle der Presse im digitalen Wandel. Seine Erfahrungen offenbaren, wie schmal der Grat zwischen Macht und Verantwortung im Journalismus sein kann. Das Werk eignet sich für alle, die mehr über die bewegende und oft unbekannte Innensicht eines der prominentesten Redakteure Deutschlands erfahren möchten, sowie für Leserinnen und Leser, die Medienkritik mit persönlicher Lebensgeschichte kombiniert schätzen. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens. Der Aufstieg zum Chefredakteur. Karriere und Machtgefüge. Ein zentrales Thema des Buches ist Kai Diekmanns Weg von den journalistischen Anfängen zum Chefredakteur der Bild. Dabei beschreibt er detailreich, wie sich das Machtgefüge innerhalb des Axel Springer Verlags gestaltet, welche Herausforderungen und Konkurrenzen er auf diesem Weg bewältigte und wie seine persönlichen Ambitionen mit dem schwierigen Alltag des Boulevards kollidierten. Diekmann gewährt Einblicke in die frühen Jahre seiner Karriere, in denen ehrgeizige Nachwuchsjournalisten um die besten Schlagzeilen ringen und wie sich allmählich ein Gespür für Themen und deren öffentliche Wirkung entwickelt. Führungsstärke, politisches Kalkül und die Fähigkeit, die richtigen Netzwerke zu knüpfen, werden als wesentliche Bausteine seines Erfolgs dargestellt. Das Kapitel beleuchtet dabei nicht nur die Glanzseiten des Machtzentrums Bild, sondern auch die Schattenseiten, wie Leistungsdruck, Loyalitäten und manchmal einsame Entscheidungen, die auf ihn als Chefredakteur warteten. Zweitens. Schlagzeilen, Sensationen und das Spiel mit der Öffentlichkeit. Unter Diekmanns Führung wurde die Bild zur wichtigsten Plattform für Nachrichten und Sensationen in Deutschland. Im Buch schildert er, wie Schlagzeilen gemacht werden, welchen Einfluss Redakteure auf die öffentliche Meinung nehmen und welche Kriterien darüber entscheiden, welche Themen es auf die Titelseite schaffen. Anhand berühmter Beispiele und Skandale illustriert Diekmann, dass Boulevardjournalismus weit mehr ist als bloßes Skandalisieren. Es geht um Tempo, Mut zur Zuspitzung und einen Instinkt für die gesellschaftlichen Stimmungen. Gleichzeitig wird deutlich, dass Beförderung von Sensationen auch ethische Dilemmata mit sich bringt. Wann werden Persönlichkeitsrechte verletzt? Wie erkennt man die Grenze zwischen Legitimität und skrupelloser Berichterstattung? Diekmann reflektiert kritisch, wie die Jagd nach der nächsten großen Story nicht nur Leserinnen und Leser, sondern auch die beteiligten Journalisten verändert. Drittens. Politische Skandale und der Einfluss von Medien auf die Politik. Kai Diekmann hatte während seiner Zeit bei der Bild direkten Kontakt zu den mächtigsten Politikern des Landes. In diesem Abschnitt seines Buches enthüllt er, wie eng die Verflechtungen zwischen Medien und Politik tatsächlich sind und wie die Pressestimmung ganze Regierungen in Krisen stürzen oder Politiker zu Ikonen machen kann. Diekmann beschreibt Begegnungen mit Kanzlern, Ministers und Oppositionellen sowie die Methoden, wie Informationen gewonnen, geleakt und verarbeitet werden. Besonders spannend sind die Schilderungen zu bekannten Staatsaffären, an denen Bild beteiligt war, von aufgedeckten Intrigen bis hin zu verdeckten Deals. Er hinterfragt die Verantwortung der Medien und die gegenseitigen Abhängigkeiten, die oft weitreichender sind als allgemein angenommen. Durch diese Einsichten wird klar, dass Medien ein unverzichtbarer, doch auch gefährlicher Teil des politischen Systems sind. Viertens.
Die Macht der Bild im digitalen Zeitalter. Mit dem Einzug der Digitalisierung verändert sich die Medienwelt fundamental. Diekmann widmet ein zentrales Kapitel den Herausforderungen und Chancen, die der digitale Wandel für eine traditionelle Zeitung wie die Bild mit sich bringt. Von der Einführung neuer digitaler Formate bis zur Nutzung sozialer Medien erläutert er, wie es gelang, Bild als Marke für eine neue Generation zu erhalten und auszubauen. Das Kapitel geht auch auf interne Umstellungen, den Wandel des journalistischen Selbstverständnisses und den intensiven Konkurrenzkampf mit anderen Online-Angeboten ein. Diekmann diskutiert, wie die Beschleunigung des Nachrichtenzyklus, Fake News und die Flut von Informationen die Arbeit der Redaktion grundlegend verändern und warum die klassische Boulevardzeitung dennoch ihre Relevanz behaupten kann. Spannend sind seine Beobachtungen, wie sich Leserverhalten, Werbung und redaktionelle Strategien in wenigen Jahren massiv verschoben haben. Schließlich persönliche Reflexion, Verantwortung, Fehler und Vermächtnis. Zum Abschluss blickt Diekmann mit großer Ehrlichkeit auf seine Jahre bei der Bild zurück. Er spricht offen über Fehler, Fehlentscheidungen und den oftmals hohen Preis von Macht und Erfolg. Die persönliche Reflexion unterscheidet dieses Buch von klassischen Management-Biografien. Diekmann schildert, wie sich die permanente mediale Aufmerksamkeit auf sein Privatleben auswirkte und wie schwer es war, sich den teils harschen Kritiken zu stellen. Gleichzeitig hebt er hervor, wie wichtig Mut, Ethik und Eigenverantwortung im Journalismus sind und spricht über Momente, in denen er sein eigenes Handeln kritisch hinterfragt hat. Dieses Kapitel regt zum Nachdenken an. Wo liegen Chancen und Grenzen der Pressefreiheit? Wie sollte man mit Fehlern umgehen und was bleibt, wenn die Schlagzeilen verschwunden sind? Das Buch endet mit einem Plädoyer für mehr Verantwortungsbewusstsein und Integrität im öffentlichen Diskurs. Zusammenfassend: Ich war Bild ist ein außergewöhnlich offenes, reflektiertes und lehrreiches Buch, das weit über eine reine Autobiografie hinausgeht. Es liefert einzigartige Einblicke in die Funktionsweisen der deutschen Medienwelt und zeigt sowohl die Anziehungskraft als auch die Gefahren des Boulevardjournalismus. Das Buch eignet sich besonders für Leserinnen und Leser, die sich für Medien, Politik, gesellschaftliche Entwicklungen und die Wechselwirkungen dieser Bereiche interessieren. Ebenso profitieren angehende Journalistinnen und Journalisten sowie Kommunikationsprofis von Diekmanns Erfahrungen und seiner ehrlichen Darstellung von Erfolgen wie auch Fehlern. Diekmanns Autobiografie hebt sich von anderen Büchern ab, weil sie sehr persönliche Erlebnisse mit der kritischen Analyse eines einflussreichen Systems verbindet. Wer das Zusammenspiel von Macht, Medien und Gesellschaft verstehen möchte, findet hier authentische Innenansichten direkt von einem der Hauptakteure statt nur theoretischer Betrachtungen oder distanzierter Medienkritik. Durch die zeitgeschichtlichen und persönlichen Perspektiven bietet dieses Buch deutlich mehr Tiefe als viele vergleichbare Werke. Es motiviert, ermutigt zur kritischen Reflexion und gibt Impulse für ein verantwortungsvolles Miteinander. Aus diesen Gründen ist Diekmanns Werk eine lohnende Lektüre für alle, die wissen wollen, wie die Schlagzeilen wirklich entstehen und wie sehr sie unser Leben beeinflussen können. Wenn Sie unterstützen möchten, Kai Diekmann, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.